Bonjour aus Frankreich. Willkommen zu einem neuen Video, heute aus dem Nigloland. Das ist unser zweiter Besuch. Wir waren schon mal an Ostern hier und heute ist es eindeutig voller. Aber wir lassen uns mal überraschen, was hier so gibt. Oder? Ja. Ja. Der Parkplatz sieht voll aus, aber wir lassen uns nicht nerven heute. Nö. Die Schafe sind nicht mehr da. Die waren eben. Ja, schade, die Schafe sind nicht mehr da. Die waren nur uns. wegen den Schafen gekommen. Nur wegen den Schafen da. Im Erstbesuch waren die Schafen da. Aber das können wir euch ja dann da einblenden. Da. So. Das ist also der bekannte Weg zum Nigloland. Natürlich auch wie am Flughafen hier so mit Einlasskontrolle und Durchfilzen und Vollgas. Mal gespannt, da wo wir das erste Mal hier waren, wann war das, April? Kurz vor Ostern. Kurz vor Ostern. Da wurde ich natürlich komplett gefilzt. Ich war eine Freude. Ne? Steffi hat es damals gefilmt, aber das lassen wir lieber weg. Was natürlich mega in dem Park ist, überall herrscht Rauchverbot. Es gibt extra so Zonen dafür, wo man das machen kann. Ja, für den einen ist es cool, für den anderen weniger. Da wir nicht rauchen, ist es uns eigentlich scheißegal. Close to New Orleans, we're back up in the woods amongst the evergreens. There stood a log cabin made of earth and wood, where lived a country boy named Johnny Be Good, who never ever learned to read or write so well, but he could play the guitar just like a ringing a bell. Go, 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 Johnny, go. I know that we'll never fall if we get down and go out and just lose it all. I feel stressed, I don't wanna let it go. That's the way I losing all control. Here we go, we gotta rock. Easy come, easy go, now we are top.
Nigloland wird auch der kleine Europapark genannt, weil hier stehen wahnsinnig viele Wackbahnen. Unter anderem gibt es hier auch noch die Eurosat. Gerade mit dem Alpina Blitz gefahren, alias Blue Fire. Fehlt ein paar Sachen, ne, wie der Looping und so weiter, aber ist trotzdem lustig. Wir sind gerade einen Alpenblitz gefahren, so ähnlich wie die Blue Fire, nur ohne Looping und ohne Schraube leider. Und jetzt sitzen wir am Riesenrad, aber das gibt es im Europapark nicht. Das Riesenrad gibt es aber nur im Winter im Europapark. Im Nigloland steht es das ganze Jahr da. Aber dafür ist hier die Aussicht besser. Lights are low, the moon just right. Feet are moving, hearts take flight. Rhythm pounding, the beats alive. Dance until the morning light. Yeah, spin me wild, twist and shout. Feel the groove erase all doubt. Shake the floor, make it sway. Dance all night till it's yesterday. Ist das die Leihgabe von Trips Drill? Dass wir hier mit der Jahreskarte umsonst reinkommen? Ja, genau. Dafür haben sie 2 Bambis. Total
fix und alle. Die kriegen aber kein Mais hier. Oh, Mais gehört, guck. Man könnte meinen, man ist im Europapark, ne? Das Renter-Rafting gibt es auch hier im Nigloland. Und das bekommt ihr jetzt komplett zu sehen.
eingesaut. Aber solltet ihr mal im Nigloland, im Hotel des Pirates übernachten, dann bringt einen Duschvorhang mit, weil das funktioniert nicht. Schaut euch mal den Ausblick von unserem Zimmer an. Direkt auf das Nigloland. Sitzplätze. Aber mich würde das auch mal echt interessieren. Ne? Und zwar, du bist den ganzen Tag im Park. Ne? Da hast du absolut keinen Bock mehr und sagst, ja, ich hock mich jetzt hier noch hin, hau mir was rein und dann fahre ich erstmal 10 Stunden nach Hause. Oder? Das ist für den Campingplatz. Ja, da ist jetzt ein Campingplatz. Oder vielmehr, übrigens, ach, da ist jetzt ein Campingplatz. Bis jetzt haben wir mal im Hotel parken müssen, das war total assi. Das ist neu. Aber jetzt haben sie es ausgebaut. Stimmt, wo wir in Ostern da waren, haben sie es hier rumgewerkelt. Eine Baustelle. Ja, und jetzt gibt es einen Campingplatz. Wenn ihr Nigloland wollt nicht in einem Hotel übernachten, es gibt jetzt einen Campingplatz. Seit, keine Ahnung, ist auch nicht wichtig. Auf jeden Fall gibt es jetzt einen Campingplatz, hier kann man seinen Mist entsorgen, was auch immer so toll ist. Und hier hat es ganz schön viele Stellplätze. Aber was es kostet, weiß noch keiner. Also wir jetzt zumindest nicht. Aber es hat hier natürlich Strom. Ne? Was gibt's noch? Schauen wir mal. Okay. Schön. Die üblichen Steckdosen auf jeden Fall, die wo man braucht beim Campen. Aber schön. Ja. Man hat Platz. Man kann sich anscheinend man kann sich ausbreiten. Wasser hat. Aber man sieht keine Zeltplätze, ne? Man sieht bloß Wohnwagen oder Wohnmobilstellplätze. Aber Wasser hat es keins hier. Hier gibt es keinen Wasseranschluss. Naja, egal. Auf jeden Fall. Jetzt hat hier endlich mal einen Campingplatz. Ja, das sieht sogar noch top aus. Also, das haben sie richtig gut gemacht. Wenn ihr erst mit dem Wohnmobil ins Nigloland kommt, dann müsst ihr hier an der Schranke hier so ein Ticket ziehen. Und die Preise sind, dass man 1 Euro die Stunde zahlt. Und für den ganzen Abend natürlich dann halt 24 Euro. Und man muss hier noch eine Kurtaxe zahlen von 1,10 Euro bei 24 Stunden. So, wir haben mal das nette Schild hier übersetzt, dass man einen Stellplatz hat, dann hat man eine 10 Ampere Steckdose und die ist inbegriffen. Man soll nicht über 15 km/h fahren und die Eintrittskarte aufheben. Das heißt, der Strom ist inbegriffen in diesen 24 Euro in der Übernachtung. Hey, das ist spottbillig, oder?
Also das ist der hintere Teil vom Nigloland Parkplatz. Wenn du hier parken musst, dann weißt du, dass du nur eine Bahn am Tag fährst. Noch was entdeckt. Und das ist der Notfallparkplatz. Der ist halt irgendwie nochmal so groß. Oder zumindest die Hälfte. Das heißt, wenn du hier parkst, fährst du wieder nach Hause. Also nochmal ein Update. Es gibt nochmal einen Notfallparkplatz. Also die rechnen wohl damit, dass das Ding mal wirklich landunter ist, aber das Nigloland hat nur 2 Tage in der Woche offen. Ja, aber man muss dazu sagen, die 2 Tage in der Woche ist es meistens immer so in den Herbstmonaten und im Sommer ist, ich glaube, ab Donnerstag immer geöffnet bis Sonntag und es kommt immer drauf an. Aber wenn mal das Hotel ausgebucht ist, der Campingplatz ausgebucht ist, dann sieht es wahrscheinlich so aus und dann brauchst du, glaube ich, gar nicht herkommen. So, guten Morgen und ab geht's nach Hause vom Nigloland. Gestern noch Sonne und heute haben wir Regen. Aber das interessiert uns nicht, weil wir fahren ja jetzt nach Hause.